Grüß Gott, liebe Zuhörer. Jetzt verstehen mich alle, ja? Gut. Stuttgart ist in den vergangenen drei Jahren zur Märchenhauptstadt der Republik geworden. Wohl keiner Stadt sind je so viele Märchen voller Wunder erzählt worden wie unserer Stadt, seitdem wir Stuttgart 21 schlucken und die Schulden des Landes von jetzt schon 40 Milliarden auf 50 Milliarden hinauftreiben sollen. Vielleicht liegt das daran, dass sich die romantischen Stuttgarter immer noch so gern Märchen aufbinden lassen und dann an ihrem Glauben auch ganz arg festhalten. Stuttgart ist eben einfach Märchenhaft. Ja, hier hatte ich jetzt schon ein bisschen mehr Beifall erwartet. Einige Beispiele für solche Märchen. Da ist zum Beispiel das Märchen neuer zwischenmenschlicher Begegnungen, die erst durch einen neuen Bahnhof so richtig menschlich werden, wie die von Sardinen in einer Sardinenbüchse, eben kuschelig. Da ist zum Zweiten das Märchen vom neuen Herzen Europas. Stuttgart kann sich endlich mit Städten wie Paris oder Berlin messen. Dann ist da das Märchen von der überirdischen Schönheit der unterirdischen Bahnhofskathedrale. Gut zur Anbetung hoher Geschwindigkeiten für den Jet-Set und vor allem zur Anbetung eigener Größe dieser oberen 10.000. Da ist auch das Märchen von den schnellen Bahnverbindungen für alle. Für alle, die von Paris nach Bratislava wollen und nicht nur etwa zum Daimler oder zum Vasen. Auf nach Paris, auf nach Bratislava. Dann ist da auch noch das Märchen vom sozialen und ökologischen Wohnungsbau mitten im gedachten spekulanten Quartier auf dem Gleisvorfeld. Mit Aussicht auf einen unterirdischen Bahnhof und das neue städtische Büchergefängnis, in dem bei Wind die Türen nicht aufgehen. Da ist das Märchen von der Sicherheit unseres Mineralwassers. So sicher wie die Menschheit vor Fukushima. Sie wissen nicht einmal, ob das Wasser von West nach Ost oder von Ost nach West fließt. Und schließlich ist da auch noch das Märchen von einer historischen Volksabstimmung, die aber gar keine sein sollte und auch keine war. Denn wirklich abgestimmt haben auch diesmal nur die Politiker. Das soll mal reichen als Kostprobe aus Tausend und eine Nacht aus dem überirdisch-unterirdischen Stuttgart. Dass wir uns heute gerade an einem Tag im Juno, hier am Juno-Bohnen treffen, ist auch geradezu märchenhaft. Die in Stein gemeisterte Frau da oben ist die römische Göttin Juno, Schutzgöttin aller Geburten. Junos Wahrzeichen war seltsamerweise die Gans. Deswegen wurden auf dem Kapitol, einem Hügel Roms, auf dem ihr Tempel stand, auch Gänse gehalten. Mit ihrem aufgeregten Geschnatter warnten diese Gänse eines Nachts die Tempeldienerinnen vor sich anschleichenden Eroberern und ihrem feindlichen Überfall auf die Stadt, der so mit Hilfe der Frauen und viel Mühe und Not der Römer gerade noch abgewehrt werden konnte. Da sage noch einer die dumme Gans. Vielleicht sind ja auch nur deutsche Gänse dumm. Aber seht ihr sie überhaupt, die Gänse der Juno? Seht ihr sie? Habt ihr schon mal hingeguckt? Tja, das könnt ihr ruhig mal nachholen. Das ist so ein bisschen Nachhilfe in Bildung, Kultur, ne? Ja, die Juno dort, von diesem Auftragskünstler, der für Cannstatt eine Juno geschaffen hat, hat sich eine Gans unter den Arm geklemmt. Man sieht sich kaum, man muss wirklich sehr genau hinschauen. Aber keine Juno ohne Gänse. Das gibt es nicht. Also macht die Augen auf. Schaut, wo sind Junos Gänse? Die Gänse der Juno, die Schnatternden, sind ausgeflogen über die Hügel und Täler der Stadt. Um vor den Eroberern zu warnen, die Stuttgart kassieren wollen für ihre Profitinteressen. Habt ihr sie immer noch nicht gesehen? Dann schaut einfach mal in den Spiegel. Vielleicht erkennt ihr sie nur deswegen nicht, weil sie aussehen und schnattern wie ihr. Diese Gänse schnattern vor allen Dingen. Wehrt euch. Leistet Widerstand. Nur eine stumme Gans ist eine dumme Gans. Wir von den Cannstattern für die Alternative eines modernisierten Kopfbahnhofs wollen nicht nur den Kopfbahnhof erhalten. Wir wollen auch Demokratie lernen. Mit euch. Wie andere vielleicht russisch, chinesisch oder arabisch lernen. Man kann ja nie wissen, wofür es mal gut ist. So wie es jetzt in unserem Lande ist, wird es jedenfalls nicht bleiben. Und eines steht auch noch fest, außerdem, wir Stuttgarter und Baden-Württemberger können alles außer Demokratie. Demokratie lernen kann man aber nicht gut alleine. Da sollten möglichst alle hier und da mit anpacken. Ich danke für eure Aufmerksamkeit. Ein schönes Stück, diese goldene Kugel. Sie ist für meine Tochter. Sie wird heute 14 Jahre alt. Prinzessin, du, mein jüngstes Kind. Prinzessin, komm zu deinem Vater geschwind. Prinzessin. Guten Tag, Herr Papa. Guten Tag, liebste Prinzessin. Schau her, was ich dir schenke. Zu deinem Jahrestag. Doch, Prinzessin, bedenke. Diese Kugel ist ein kostbares Ding. Mehr noch als ein goldener Ring. Pass auf und bewahre die Kugel gut. Ach, danke, Vater. Ich will dich hüten, fein. Wie soll mein liebster Spielwerk sein? Bis heute Abend, Prinzessin. Herr Papa. Und sei pünktlich zum Essen. Aber ja, Herr Papa. Es gibt Gutes zu trinken. Ich will gleich zum kühlen Brunnen eilen und möchte da den ganzen Tag verweilen. Zwei Frösche, die spazieren an einem schönen Sommertag. Sie wollen sich trinken in einem Gartenhahn. Da sprach der Herr Frösche. Ihr Frösche, seid ein dummes Paar. Was wollt ihr euch kredieren? Ihr habt ja gar kein Paar. Wo ist denn nur meine goldene Kugel hingewollt? Oh, weh. Sie wird doch nicht etwa. In den Brunnen gefallen sein? Ach, ich sehe dich nicht mehr. Mehr, mehr, mehr. Was ist mein Leben jetzt so schwer? So glanzlos ohne dich. Ach, du lass mich doch nicht im Stich. Wer weint denn da so, dass die Steine weichen und sich die Bäume verbiegen? Und wenn du weiter so weinst, dann läuft der Brunnen auch über, weil er so viel Wasser bekommt. Was ist denn los? Wo kommt denn die Stimme her? Sollte ich denn nicht traurig sein? Meine goldene Kugel fiel da hinein. Liegt im dunklen Brunnenloch da unten. Ist mir aus den Augen ganz entschwunden. Prinzessin, sei still und weine nicht. Ich will dir schaffen guten Rat und ich schreite gleich zur Tat. Hol dir die Kugel golden rund aus des Brunnens feuchten Grund. Quark! Ja, bitte, ja, du liebes grünes Tier. Tauch gleich unter. Ich warte hier. Doch, schönes Königskind. Du musst mich lohnen. Soll ich dir dein liebstes Spielwerk holen? Was gibst du dir? Oh, was willst du haben? Sag gleich Bescheid. Ich gebe dir... mein schönstes Kleid. Quark zum Quatsch! Ich trag doch keine Kleider! Quark, Quark, Quark! Äh, ich gebe dir meine Perlen, Edelsteine oder Krone. Ach, du kannst alles haben, dir zum Lohne. Prinzessin, all das brauche ich nicht. Oh nein! Ich will einfach nur dein Geselle sein. Prinzessin, ich will mit dir spielen. Prinzessin, komm mal näher. Quark! Quark, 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 Quark! Quark, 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 Quark! Oh, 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 oh! Ach nein! Käpt'n Frosch, mich saudert sehr. Ja, das ist mir zu nass. Ich will nicht aufs Meer. Dann, Prinzessin, dann gehen wir eben zu dir aufs Schloss. Da rufst du die Musikanten herbei. Die sollen uns spielen, eine süße Melodie. Jetzt! Nein, lieber Froschmann, mit ihnen ich nicht tanzen kann. Die sind mir zu alt und leider auch zu kalt. Ah, Hilfe! Hat die gesagt, ich wäre ihr zu alt? Jawohl! Hat die gesagt, ich wäre ihr zu kalt? Jawohl! Dann, Prinzessin, verlange ich folgendes von dir, wenn ich dir deine goldene Kugel vom Grunde des Brunnen zonen soll. Prinzessin, ich will nur an deinem Tisch neben dir sitzen. Hä? Ich will von deinem goldenen Tellerlein essen. Prinzessin, von deinem silbernen Bächerelein trinken. Und bei dir, Quark, in deinem weichen Bettlein schlafen. Quark! Was sagst du? Hey, Prinzessin, hör doch auf! Quark! Oh weh! Hat mich runtergeschmissen. Oh weh! Quark! Jetzt habe ich schon zweimal Nein gesagt. Ein drittes Mal kann ich sie ihm nicht verweigern, wenn ich nur meine goldene Kugel wieder hätte. Hat sie Ja gesagt? Amo! Gut, dann tauche ich gleich unter. So fröhlich und so munter. Prinzessin, bin unten, Quark! Bin wieder oben! Gesunken! Gehoben! Quark! Was ist der darfige Kerl doch für ein Schmetter? Ja, wenn er singen könnte wie eine Nachtigein, oder schnurren könnte ich meine Katze, oder ein weiches Fell hätte wie das Nachbarn Hund, dann würde ich es mir überlegen und ihn in meiner Zimmer mitnehmen. Tja, aber so doch nicht! Puh! Und es blubbert und schäumet und spritzt. Eine Welle steigt empor und aus der Mitte meine goldene Kugel empor. Nun, wo nur die Prinzessin so lange bleibt. Hoffentlich hat sie gut auf ihre goldene Kugel aufgepasst. Es ist schon Abend und der Tisch ist gedeckt und Gutes zu trinken ist auch da. Wo bleibt sie nur? Ich höre sie! Prinzessin! Sie kommt! Das Bildetier, es kriegt mich nicht. In Sessi! Ja! Ach, ich will gleich an den Tisch zu meinem Vater eilen und von meinem Gäumel den Pälderlein essen. Komm! Prinzessin! Wenn ich dich so anschaue, dann muss ich feststellen, du bist ja gar kein Kind mehr. Nicht mehr lange und du wirst als Königin ein ganzes Reich regieren. Aber du musst noch etwas lernen. Prinzessin! Du musst noch lernen, wie man nachdenkt und kluge Dinge sagt und auch tut. Ja, Vater König, ich übe schon. Und nun trink schön dein Cannstatter Mineralwasser. Wohlbekommst! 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 Das Beste Wasser der Welt! Ich höre etwas blitzplatsch auf den Stufen. Ich höre jemand singen und lauthals rufen. Ein Fröschlein saß im Brunnen drin. Quack, quack, wäck, räck, geck, gecks. König ist doch der Schönste! Mach mir auf! Wer steht denn draußen vor der Tür? Lass mich essen von deinem Tellerlein! Oh nein! Geh fort! Ich lass dich nicht hinein! Mein Kind! Mein Kind, was ist denn mit dir? Dir ist die Angst und Bange. Steht ein Riese an der Tür? Oder eine Schlange? Oh nein, Vater König, es ist kein Riese und auch keine Schlange. Ja, was denn? Es ist, es ist... Was? Der Frosch! Oh! Ein Frosch! Ja! Und was fiel denn der Frosch von dir? Oh Vater, als ich beim Brunnen saß und spielte, da ist mir meine goldene Kugel ins Wasser gefallen. Oh nein! Und weil ich so sehr weinte, hat sie der Frosch wieder heraufgeholt. Wie gut! Erst wollte er mit mir spielen. Spielen? Und dann kam noch mit mir tanzen. Oh, tanzen! Und weil er es gar so sehr wollte, versprach ich ihn, ihn mitzunehmen. Na dann! Wie er mich aber so kalt und glibberig anpustet, da schaudert es mich. Und ich bin ihm davon gelaufen. Oh nein! Und jetzt, Prinzessin? Und jetzt sitzt er draußen und will zu mir herein. Lässt du mich jetzt herein? Ah, da ist der schöne Stuhl. Quack! Quack! Ah! Oh, ich bin wieder runtergefallen, Prinzessin! Du hast mich runtergeschmissen! Ich fühl mich ganz, gar nicht gut. Ha, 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 ha! Quack! Aber jetzt bin ich oben. Prinzessin! Äh, Moment! Äh, Prinzessin! So, ich komm nicht an den Teller! Ja! Prinzessin! Heb mich herauf! Nein! Dann kann ich schneller ganz nah bei dir sein! Ich will auch Essen vom goldenen Teller leihen! Ach, ist der Kerl doch unerzogen! Der stopft alles in sein großes Maul hinein! Baaah! Jetzt rülpst er auch noch! Dieses Schwein! Für mich ist jeder Bissen eine Qual! Prinzessin, wir gehen nach dem Essen! Der soll seine feuchten Pfoten von mir lassen! Mein Bett ist so weiß und so rein, da lasse ich den Frosch nicht hinein! Ich gebe dir meinen väterlichen Rat! Trag ihn herauf und mach dein Bett zurecht! Dieser Frosch, der ist nicht gar so schlecht! Beacht ihn nicht! Gut, ihr habt recht! Ich gehe hinauf mit meinem Gast und tue, was du mir geraten hast! Gute Nacht, mein Kind! Gute Nacht, Herr Papa! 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 Es wird gut! Heute ist ein Fest für den Fröschen am See! Ballonkonzert und ein großes Kini! So, jetzt sind wir oben! Komm, setz dich in die Ecke! Uah, aua! Prinzessin, hast du mich fallen lassen! Trag mich herauf! Sonst mach ich nämlich Geschrei! Und hört das dein Vater? Dann kommt er herbei! Vater König, sie will mich nicht in ihr Bett lassen! Vater König, komm mal schnell herbei! Widerlicher Kerl, du, du schleimiger Hibbeltiter! Ja, Hilfe! Du bist so garstig und kalt und ein Verräter! Hilfe! Dann quakst du und klagst du durch und durch! Du lästiger, lappiger, lumpiger, laifiger Lusch! Quak! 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 Quatsch! Ja, Prinzessin! Königskinn! Schön wie die Sonne! Ich war der Frosch aus dem kühlen Brunnen! Ich bin Prinz Peter! Aus dem Soria Moria Schloss! Weißt du, eine böse Hexe aus dem wilden Wald hat mich in das Tier verwandelt und mich in die nasse, feuchte Welt auf den Grunde des Brunnens verwünscht! Prinzessin! Und da muss ich hocken! Bei den Kröten und Unken! Dein Leben ist wieder hell! Komm, Prinz Peter! Sei mein lieber Gesell! Aber Prinzessin! Was sagt denn dein Vater dazu? Ach, Prinz Peter! Sein Wille ist es all zu malen! Er wünscht sich ja dich zu meinem Gemahl! Komm, Prinzessin! Wir beide ziehen zusammen in mein Schloss! Heinrich, mein Diener, kommt mit Wagen und Ross! Er fährt uns nach Hause ins Soria Moria Schloss! Heinrich, mein Diener, kommt mit Wagen und Ross! Fährt uns nach Hause ins Soria Moria Schloss! Heinrich, mein Diener, kommt mit Wagen und Ross! Er fährt uns nach Hause ins Soria Moria Schloss! Heinrich, der Wagen bricht! Nein! Das war der Wagen nicht! Was da eben gebrochen ist, das war ein Band von meinem Herzen! Das da lag in großen Schmerzen! Ah! Das zweite Band ist auch zerrissen! Ich brauch's ja nicht mehr! Bist ihr? Er ist, als ihr noch in dem Brunnen wart! Und das Dritte ist auch zerrissen! Er ist, als ihr noch ein Frosch wart! Trem-trem-trem! Trem-trem-trem-trem! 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 Hey! Da hinten, da fahren Sie! Fahrt gut! Schon sind Sie weg! Ohne seinen treuen Freund und Diener Heinrich würde der junge König wohl niemals in seinem Soria-Moria-Schloss ankommen. Tja, und diese Geschichte ist schon vor Hunderten von Jahren geschehen. So alt wie die Geschichte ist, so lange wird sie noch weiterleben. Und wenn sie nicht gestorben sind, dann... Fahren sie noch heute! Vielen Dank!